Putain, il y a le soleil dans la gueule, c'est chiant. Ja, sonst früher damit steht die Gefahr über die Westbahn gestartet. Ist das denn erlaubt? Ja, im Notfall ist es erlaubt. Es fehlt ja auch das Standard zu bauen. Da drüben ist dann der Dünn in diesem Alter. Ja. Wo heißt du mal nur Transporter oder? Ja.
nicht so gut mehr wegsteht. Was war das Heiz wieder in Jange? Ja, da ist ein Profi geht nicht mit Seite. Ich sage, nö, hab ich nicht so dick ohne haben. Dieser Packung Made in Germany ist der Aufbilder.
von 0 auf 100 sind die relativ träge. Wenn man von 100 auf 200 macht kein Bigger mehr. Von 200 auf 250, 260 macht es nur Bigger. Hast du den kleinen Blöden gezogen? Ja. Den weiten ist auch noch. Also bitte Studios da oben wieder das. Ja, man kann es zuhören. Ja, das ist auch so weit. Grün gibt es ja noch 200. Aber Robinson hat immer eine blaue. Da muss man dann hoffen, hätte die Zeit nur geschafft, dann muss dann auch wieder auf der Bahn kommen, so, wenn man da nicht kommt, geht es nicht ab. Das ist ja schon alles, das kann mal passieren. Einmal geht es über 4 direkt. Echt? Ja. Hast du geschafft? Haben wir mal jetzt mal erwischt. Und dann immer auf der Markt. Da können wir nachher nochmal kurz. Da habe ich nicht mal gestanden. Weil da manchmal recht schnell wieder einmal hier. Und dann fällt mir wieder raus und dann fahren wir gerade weg. Der landet auf der Nordbahn. Da geht das ungefähr nicht direkt, das sind so parallel 2 Kilometer.